Herzlich willkommen zurück auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Maelo und ich haben gestern das 10.000 Euro GeoGuessr-Turnier von Basti GAG gewonnen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Es war unfassbar geil. Wir haben gezittert, wir haben Glück gehabt, aber wir haben insgesamt wirklich sehr, sehr gut gespielt. Ich habe alle Runden von Gruppenphase, Halbfinale und Finale aneinander geschnitten. Es ist wirklich unfassbar geil. Vielen Dank an Basti fürs Einladen. Hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Guckt euch das Video an, lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Und jetzt viel Spaß mit euren zwei GeoGuessr Pros, Adi und Maelo. Wir representen heute die Schweiz. Wir sind Team Schweiz, okay? Oh, es fängt an, es fängt an. Okay, Let's go. Ruhiger. Ich bin auch aufgeregt. Holy shit, Mann. Okay, Russland. Russland. Ja, wird tot. Wollen wir einfach pressuren? Ist Zeton einfach Moskau? Nee, ich weiß nicht, weiß nicht. Okay, der geht direkt rein. Geh du näher Moskau, ich gehe Kasan. Oder ich gehe Omsk, irgendwo so dort. Okay? Okay, Abfahrt. So, wir gehen rein. Wir können nur hoffen. Ja. Let's go! Let's go, wichtig! Wichtig, Digga! W. Wichtige Punkte. 1460. Go, wichtig, wichtig, wichtig. Lenny hat gesagt, Kasan in der Region immer reinguessen. Die waren sehr überzeugt, dass es Moskau war. Die sind so schnell reingegangen. Ja, Hä? ja, ich check die Taktik. Wir müssen Ruhe bewahren, gucken, Land identifizieren, dies, das. Okay, Ey, Digga, Ruhe, ich bin Ruhe. nervös. Runde Holy zwei. shit, ich bin Ich auch, nervös. ja. Verfickte Viel zu nervös. Scheiße. Okay. Japan oder Südkorea? Ich guck mal. Ja, Südkorea. Südkorea. Südkorea, wir pressuren. Rein, rein, rein. Direkt Rein. rein. Ich geh unten, Nord, geh du Süd. oben. Geh du oben, oben. Ja. Okay. Ja. Ja, muss Südkorea sein, oder? Bin ich dumm? Nee, ist Südkorea. Es gibt mir Südkorea-Vibes. Ja. Werden sie aber auch haben. Werden sie auch haben. Ja, die werden das haben. Aber gute Also, Taktik, gute Taktik. Mr. Kevin Teller hat das safe. Ja. Ja. Warte mal. Wichtig. Aber wieso sind sie Wo ist nicht... ohne Pixel? Er hat nicht gefunden! Ah, er ist auf die Insel gegangen. EU-Plates. Apothek. Hans-Rad. Und Sieht irgendwie so Schwedenflagge, Schwedenflagge. Okay, sieht schwedisch aus. Wollen wir Schweden reingehen einfach? Ich hab Hans, wir können auch Dings suchen. Ich hab Hast du einen Ort? Härnösand und Amünet. Härnösand. Härnösand? Oder wollen wir einfach lass pressuren. Ich glaub, da finden wir den 5K nicht. Nee. Norden? Ich geh so... Geh du hier und ich geh hier. Ja, okay. Geh ein bisschen südlicher, ein bisschen südlicher. Ja. Ja, ich glaub, wir hätten den Stockholm-Göteborg-Split machen sollen. Denkst du? Ja, Ja, aber dann ich hab hätten den wir oft gesehen. alles nördlich hätten wir nicht abgedeckt, so. Ja. Ich weiß halt nicht, wie nördlich es ist. Jawohl! Let's Das war go, gut, das war gut, let's das war gut, go, das war gut. let's go. W. 400 Punkte, aber nehmen wir. Nehmen wir. Ich glaub, der hat wirklich die schlimmste Gruppe erwischt. Okay, Rechtsverkehr, USA-Plates. Sonne, Süden. Sonne im Süden, USA oder Kanada. Maximum 50, Kanada. Welches Maximumschild? Welches Maximumschild? Maximum 50, es steht nur Maximum 50, ich weiß nicht. Okay, boah, ich würd sagen Alberta, Saskatchewan oder Manitoba. Oder ist es zu risky? Aber ich glaub, das macht Sinn. Ja, und ich? Geh Quebec trotzdem? du so hier. Nee, ich glaub, dort kann's nicht sein. Ja. Oder Okay, Sektor, steht Sektor. mach Was du, steht? mach du. Oh nee. Ja, nee, ich hab doch Scheiße. Oh nö. Ah, stand Sektor unten. Nein, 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 stand nicht, stand nicht, stand nicht. Hä? Es stand Maximum. Wir müssen, glaub ich, trotzdem den Split öfters dort machen, weil dort sind so viele Leute, die leben. Okay, das war eine tote Runde. Wir müssen auf eine Runde für uns hoffen. Brasilien wollen wir direkt senden. Ist das Brasilien? Aber das safe? wird Kevin auch wissen. Kevin wird es auch wissen. Denkst du? Ja. Also das schwarze Schild wird er checken. Okay. Okay, Ja. lass mal Region guessen. Hier steht ERS 122. ERS. Ist es eine Stadt? Den Staat ERS mit E etwas. Spirito Santo, ich geh mal da, Ja, aber ich geh so verteile hier, ich ich geh noch. so hier, ich geh so hier. Gut, Oh, gut, zum gut, Glück, gut, zum gut, gut, Glück. gut. Hier, ERS. Boah, RS, ja, 1600 so, Punkte, schmeckt. Schmeckt. Boah, ich hätte sogar noch ein bisschen südlicher gehen können. Aber guess, okay, ist okay, ist okay. Ich stab mal in die Kamera. Ja, aber Digga, Kevin hat Kolumbien gegessen, ne? Ja, okay, das ist krass. Aber weißt du, was es krass macht? Das checkt ihr zu Hause vielleicht nicht. Du hast so lange Wartezeit, bis sie die nächste Runde starten. Ja, wir sehen jetzt gar nichts. Ja. Man wartet so Das hier. ist schlimm. Ja, man wartet so hier und dann irgendwann geht's plötzlich los. So, jetzt. Es geht nicht instant weiter, ja? Okay, Runde 6, wir sind noch dabei. Okay, Rechtsverkehr. Gelb Ist außen, das gelb außen. Rift-mäßig, oder? Nee, bei mir nicht. Aber wir haben gelbe Außenlinien, oder? Oder ist es Ja. weiß? Ist es EU-Plates? Aber wir haben Oder? Rechtsverkehr, ne? Rechtsverkehr. Vorne ist was. Sonne ist im Westen. Ich hab auch was, ich hab Vorne was, ist ich hab was. was, ich hab was. Sind's EU-Plates, Digga? M5. Haben wir Ich glaub, rotes Auto? EU-Plates. Sind das Bulgarien? Bulgarien, dann? ich glaube Bulgarien, ja. Ohrid. Ich glaube, wir müssen Ohrid, Bulgarien warte, warte. gehen. Ohrid, ja. Bulgarien? Lass mal Wir Ohrid suchen suchen. mal Ohrid. Ich habe kein Ohrid. Ich habe noch Ah, Digga, ich bin falsch. Bitola und Greece und Greece. Ohrid, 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 Bitola. Okay, es ist auf jeden Fall Bulgarien. Wir könnten auch Bulgarien senden, ne? Aber das finden wir. Wenn die nicht reingehen, gehen wir auch nicht rein, okay? Ja. Ja, außer die haben was. Ohrid. Ganz M5. Aber das ist komisch. M5. A4. Ich gehe links, ich gehe ja links, geh du eher rechts. Ja. Oh, hier ist die 5. Was? Oh shit. Sind wir tot? Nee. Saved. Komm. Südkorea, Japan Süd-Nordkorea, oder einfach Südkorea? klassischer Guess, klassischer Guess. Ist das Südkorea? Bist Ja, sicher, ja, ja, oder? safe. Okay, klassischer. Geh du Nord. Bisschen südlicher? Also. Ah, shit, okay, tote Runde. Ich glaube, werden sie auch haben. Ja, werden sie safe haben. Ich hoffe, ja. Oder ich bin komplett dumm, aber das, ja, das muss. Doch, das sieht so aus. Hä? Hä? Yes! Ist das Game? Let's go, Chat! Lass Brille aufsetzen, lass Brille aufsetzen, Brille aufsetzen. Aber noch nicht Sombrero. GG sind in den Chat. GG, GG, Hey, GG, GG an Papa Platte und ohne. Ich muss auch sagen, wir waren wirklich, ist genau das angetreten, von dem wir Angst hatten, ne? Wir waren zu nervös. Fuck, Mann. Ja, das war klar, aber jetzt haben wir erstes Game schon mal in der Tasche. Das ist schon mal gut, um Druck abzunehmen. Ja, das ist gut zu haben. Ey, wir pressuren die jetzt so geisteskrank, ne? Sobald wir wissen, Bin wo das nervös. Land ist, geht einer rein und pressuren die. Ich drehe mich um. Boah. Sonne? Sonne ist im Norden. Südhalbkugel. Okay, ich laufe ein bisschen schneller. Ich auch. Boah, ich hätte gesagt Bolivien, Argentinien, irgendwie sowas. Warte, ich habe irgendwelche Bollards. Ja, Südamerika-wide, Paare. Aber ich kann auch nicht sagen, wo. Rechtsverkehr. Auto ist auch nicht schwarz. Nee, oh, Road Number 12. Shit. Ist das Brasilien? Wenn RN steht, RN? RN heißt schon, glaub, die Region. Aber Brasilien. Ja, ich glaube, aber ich kann es nicht sagen, weil ich nicht das gleiche sehe wie du. Dann würde ich Brasilien reingehen. Wenn die reingehen, dann RN, was könnte RN sein? RN könnte Rondonia sein, oder? Ja? Wo ist Rondonia? Aber ich weiß, links. Aber ich weiß nicht, warte noch. Könnte es sein, weil es ist auch nah an Bolivien und ich finde, es sieht bolivisch aus. Weißt du, wie ich meine? Mhm. Ja, lass reingehen, oder? Wo bist du? Rondonia? Ja, ich gehe Rondonia, ja. Oh, ich habe aus Versehen gedrückt. Ich Dummkopf, ich habe aus Versehen gedrückt. Nicht Brasilia? Ja, geh ein bisschen südlich. Geh noch ein bisschen südlicher. Ja. Ja, so dort. Ich wollte fast moven. Argentinien. Ruhig. 1400. Sorry, Mann. Klassiker. Wieder Südamerika. Ich gehe geradeaus. Weiße Plates. Peluquera. Ich kann von den Poles her kann ich nichts sagen. Viereckige Poles? Ich glaube, es ist Spanisch. Ja, Spanisch auf jeden Fall, ja. Oh, die da, sind unten Mexiko steht da. Unido Familias en Mexico e Estados Unidos. Okay. Wollen wir, es sieht sehr juicy aus, oder? Ich finde, es kann südlich sein. Ja, wollen wir pressuren oder wollen wir riskieren oder nicht? Weißt du, ich glaube, die haben Mexiko haben die auch schon, oder? Ja, wahrscheinlich schon. Ja, aber wir können, ja, wir haben auch Mexican Pole. Ey, lass einfach reingehen, oder? Wir haben ultra hohe Berge. Ja. Ich gehe so Chiapas wieder irgendwo dort. Oder Yucatan vielleicht sogar? Gehst du Yucatan? Wollen wir riskieren? Wollen wir tryen? Und soll ich hier so? Ja, wir probieren. Oder sind hier auch Berge bei Aguascalientes? Vielleicht sogar, nee, oder? Ja. Hier so? Nee, hier. Boah, Yucatan könnte eigentlich gut sein, aber ich bin mir nicht sicher, Chat. Es könnte halt auch irgendwie Monterrey oder weiß ich was. Komm, gönn. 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 Gut. Okay. Passt. Okay, ist Passt. Okay so. Ist okay, ja. Die lassen sich Zeit, aber die suchen dann halt auch die Region, ne? Das ist das Ding. Mhm. Ja, ich habe auch gedacht, ja, ich weiß nicht, ich muss noch Ja, Yucatan war vielleicht ein bisschen, aber ich finde so vom, keine Ahnung, so von der Juiciness und so. Englisch. Okay, Sonne ist im, ja, so ein bisschen im Norden. Nordwesten, bei mir Nordwesten, also Südhalbkugel safe. Gib mir Australien-Vibes. Gib mir auch, ne? Australien-Vibes. Oh, ich habe nicht geguckt, ob wir links oder rechts fahren. Egal. Tot. Wo gehst du? Australien, oder? Gehen wir Australien? Ja, ich gehe aber Victoria und du? Mach was anderes. Ich gehe Queensland, keine Ahnung. Aber ist es Australien, Digga? Boah. Die haben krass die Meta, Digga. Ist tot, oder? Ne, wir leben noch. Wir leben noch. Digga, Sydney ist crazy. Holy shit, Mann. Okay, komm, gib jetzt eine geile Runde, Digga. Oh mein Gott. Wir sind in Okay, lass direkt reingehen. Lass einen Taler bleiben. Und hoffen. Große Berge im Südosten. Verschneite Berge im Südosten. Ja. Ah, du hast genau in die Mitte gegessen. Lul? Ich habe noch nichts gegessen. Achso, okay. Ich gehe so hier. Geh du bisschen. Ja, so. Oder ein bisschen rüber sogar noch. Komm, gönn. Nicht flawless. Ja! Ja, gut. Ist gut für den Kopf, gut für den Kopf. Und nicht flawless. Ja, so. Nicht flawless. Scheiß Australien, ja. Oh mein Gott. Kanada. Student Parking. Kanada, ja. Englisch. Yukon Place. Yukon ist wo? Nee, Yukon. Yukon National Park, das ist doch bekannt. Nee, Yukon ist doch, ist halt irgendwas in Mexiko, oder? Was ähnlich heißt, oder bin ich dumm? Oh, Maximum Scheiße. 50 km/h. Leckeier. Keine Frontplates. Nee. Ich geh trotzdem Vancouver-mäßig Osten, oder? Na. Warte, wo gibt's Frontplates? Ja, Digga, der hat keine Frontplates, keine Frontplates. Das ist krass. Krass, Digga. Dort ist halt wirklich Yukon, du hattest recht, Mann. Was für eine Kacke, Digga. Ja, ne? Es ist ein ganzer Bundesstaat. Es ist möglich, es ist möglich. Oh. Jetzt ist wirklich alles möglich ja. Hier. Jetzt ist locked in. Ich bin gar nicht gestresst. Es ist doch egal. Wenn wir rausfliegen, sind wir raus. Das ist auch okay. Wir machen aber jetzt... Auf Ansage die beste Runde und ein 5K. Oh mein Gott. Oh ja, es fängt an. Let's go, Digga. Komm. Let's go. Dritte Runde, let's go, lock in. Let's go. Okay. Keine Sonne, sehe nix. Pols sagen mir nix. Es ist, Dings. Griechenland. Safe? Ja. Ja, wollen wir direkt. Also, sind wir safe Griechenland? Fast sicher, ja. Aber ich bin noch zu. Okay, ich gehe mal auf den Hügel ein bisschen hoch. Ich guck mal kurz runter. Okay, es sind große Hügel und ein Tal. Ich gehe ein bisschen Süden. Geh du ein bisschen. Ich geh Norden? Oder ja. Thessaloniki so? Ja, so dort, ja. Gut. Gut. Wichtig, wichtig, wichtig. Sehr, sehr gut. Einfach gut für Selbstvertrauen. Gut für Selbstbewusstsein, ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ist das bei dir oben, dort, wo du gerade warst? Nee. Die haben nicht. Straßennamen? Was? Ich weiß nicht, welches Land es ist, Digga. Linz, Feyen. Ich weiß nicht, welches Land es ist, Bro. IEN. Ah, IEN. Vejen, ja. Ah, das ist Norwegen. Ist Norwegen, oder? Ja, die 861. Sieht man die irgendwo? Ist das relativ nördlich vielleicht sogar? Ja, würde ich auch meinen, aber in einem Fjord, oder eher? Ja, das ist halt 1000 Fjorde. Ich bin einfach gerade ein bisschen am Scannen und hoffe, dass die nichts finden. Ich sehe gar nicht. Ja, die 861. Ist die überhaupt beschriftet? Es kann sein, dass die gar nicht beschriftet sind. 810? Husøy, Giebelstadt. Husøy. Hm. Aber ist gut, die lassen uns auch ein bisschen Zeit. Ja, ne? Die sind auch im Suchen, Digga. Such die 861, diese weiße Bahn 861. Das ist so eine, safe. Wenn du die findest, dann hat's irgendein System oder? Check ich, nee, wüsste ich nicht. Du bist so weit oben. Die haben es wahrscheinlich. Ja. Denkst du, es ist eher nördlich? Also ich bin auf jeden Fall in der richtigen Region, würde ich sagen. Okay, ich mach trotzdem Safety hier, okay? Passt das? Ja. Die könnten 5K haben. Ja, haben die. Nee, die haben nicht. Let's go! Hätte man das für. Ja, die wäre so da gewesen, die Straße, Digga. Die war nicht mal so klein. Ja, es nervt, die war nicht mal so klein. Aber egal. Ist okay, ist okay, ist okay. Ist okay, ist wir haben auf jeden Fall eine Chance. Okay, Thai Poles und Thai auch Thai Straße. Ja, lass direkt senden, oder? Mit Thai? Ja. Nee, lass direkt senden. Ja, ich seid ein bisschen nördlich von Bangkok. Und ich hier? Hier oder hier? Geh du so ein bisschen so. Ja, sowas so würde ich sagen. So. Oder denkst du, das ist die südliche Insel? Nee, das. Ja, wäre halt unlucky. Ja. Wäre halt unlucky einfach. Egal, aber. Egal, ist Lackrunde, egal. Werden sie auch haben. Okay. Egal. Egal, 100 Punkte. Ey, das war grad geil mit Norwegen. So ein bisschen Zeit, so ein bisschen suchen, bockt schon irgendwie, ne? Das ist geil, ja, das ist geil. Wenn wir so ein bisschen, wirklich suchen können, ist cool. Das macht Bock. Sonne im Norden. Doku. Gibt mir irgendwie südamerikanische Vibes. Car. Car ist. Oh shit. Car ist aber. Weiß nicht. Das nervt jetzt. Das nervt in der Tat. Wo wollen wir? Weiß Wollen wir nicht, huge weiß nicht. Split machen? Bis Mach, Safety Südafrika was willst du? gehen? Fahren wir Was links oder willst du? rechts? Fahren, glaube ich, nicht. rechts. Ja, macht Chile, macht so Argentinien irgendwas. Fuck, Digga! Ich wollte noch sagen, dass wir einen Safety Südafrika senden. Hatten wir gelbe Außenlinien? Und wir hätten noch einen Safety Südafrika senden müssen. Wir Dummköpfe. Okay, jetzt müssen wir, Bro. Warum haben wir das nicht mal ansatzweise gecheckt? Ich check's Was soll das? nicht. Die Richtung, wo die fahren, nix haben wir gecheckt. Nix, Das ist so nix, dumm. nix. Indo? Flagge? Was ist Indo-Flagge? Gerade hier? Ist Linksverkehr? Ja, Ja, Plate Plate vorne, auf den Plate Autos, vorne, ja. Jetzt ist halt wieder Lucky Guess, ne? Ja. Indus ist safe. Es sieht sehr. Menangakan, Mengakan. Ja, werden wir nicht weiß finden. was Mach mal eins, mach du einmal. Ich mach Sumatra, mach du Kalimantan. Ich hoffe, dass es nicht Java ist. Was ist Kalimantan? Ah, hier. Das Java könnte auch trocken sein. Shit, Mann. Das könnte sein, ne? Das könnte sein. Let's go, Ja, Digga! Let's go, Adi, let's go! Paar Punkte, paar W, Punkte. Adi! 2000 Punkte. Let's go. Come on, baby, come on, baby. Wo waren die? Come Wo waren on. die? Ja, die waren Java. Das war Kodiak, Digga. Das war Kodiak. Der hat so ein bisschen die Inseln erklärt, wie die aussehen. Ey, wir können das holen. Wir können das holen. Alles easy. Ja. Wir haben die ersten paar Runden haben wir wirklich kein Damage gekriegt. So, das ist. Oh mein Gott. Okay, weiße Außenlinien. Sonne ist im Süden. Ist das Es gibt mir USA? USA-Vibes, ja. Aber Warte. wieder mal nix. Ah, diese kleinen Dinger, diese Dreiecke am Maximum ist Kanada. Ist Maximum? Ja, ist Kanada. 33. El Rose 33. Es ist ein normales Schild. Ohne irgendwas. Ich glaube, es könnte so Hast du Calgary, diese weiße, Sacket- diese weiße? Ja, Autobahn? Ich weiß nicht welche. Also wo geht unsere Straße? Die geht in den Westen. Also diese Art weiße Autobahn oder die Art blau? Ich weiß es nicht. Was hältst du davon, wenn wir senden oder? Nee, oder ist es zu risky? Das ist zu risky jetzt. Wenn die nicht senden, Aber es dann muss. nicht. Ja, okay. Du hast, Ich gehe hier und geh du vielleicht hier. Oder du ist hast es schon, ne? Du Aber hast ich gegessen, ne? bin so dumm, Digga, ne? Wenn wir wegen dem verlieren, ich gehe offline instant. Soll ich Ich gehe gehen? instant Geh offline. mir Ja, hier. dort. Nee, dort. Geh dort. Wir sind tot, oder? Nee, das ist noch nicht. Oh mein Gott. Ja, pass auf mit dem Ja, ich muss echt Shift, aufpassen. Enter-Taste. Das ist echt. Ey, man darf eigentlich nicht reinklicken, bevor man einen Guess hat, ne? Ja, da zweimal auch. Wo ist er? Ja. Oh, wir haben aber mehr. Wir haben mehr im Süden. Gib mir aber Wir haben so, Frontplates. so bei Washington DC rum, so British Columbia mäßig. Ja, British check Columbia, ich, check also ich. Special. Connecticut, Connecticut. Connecticut. Ja. Wo ist Connecticut? Ja, oben rechts. Ja, das macht Sinn. Warte, wie hieß es? Das macht sehr Sinn, das macht krass Niantic, ist. Das finden wir, das Niantic, finden wir, das finden wir. Mit Süden Dings. Ist es hier Connecticut? Ja, das ist hier. Komm, wir finden Niantic. Einfach Ich hab nur- Niantic, nee, ich hab Niantic, wir machen 5K. Wo? Wir machen Wo? 5K, ich hab's. Wir haben 5K. Danke. Hier ist Dad's Restaurant. Dad's Restaurant. Dad's Restaurant. Findest du und- Dad's Restaurant hinter uns? Ich hab's. Ich log ein, ich log ein. Log ein, log ein, log Okay, ein. mach die Brillen ready, mach die Brillen ready, mach die Brillen ready. Chat, mach die Brillen ready. Warte, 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 warte. Runterfahren. Mach die Brillen ready. Mach die Brillen ready. Ja, ich ziehe kurz das Headset aus, ne? Okay, ja, ich auch. Warte, lass gucken zuerst. Let's go! Yes, Digga! Let's go, los geht's. Aber wir haben so wenig Punkte nur gemacht, weil die halt so nah waren. Boah, die waren so nah dran. Immerhin, immerhin das. Und wir haben den Double Jetzt bin ich 5K. Bin wenigstens schon happy jetzt. Ja. Aber wir haben legit keine Punkte gemacht mit dem 5K, ne? Nee, nix, ist so dumm. Boah, krass, dass du Connecticut gefunden hast. No joke. Jetzt nicht blundern. Speed Limit, wieder USA. Boah, ich hab Turbo Shit Cam. Ich habe wieder diese Turbo Shit Cam. Wo war das letztes Mal, als wir die hatten? Parker Enterprise Mini Stage, Rent for Swim, Jacuzzi, Whirlpool. Swim, Jacuzzi, Whirlpool. Das heißt vielleicht sogar wärmer. Delaware, Delaware, Delaware. Delaware, wo ist Delaware? Hier. Die 113 13. hier? 113, 113. Hast du Georgetown? Georgetown hier? Wo? Ja. Okay, sind wir Ja. in Georgetown? Hier ist so ein Ja, Fluss. würd sagen, ja. Warte, ich gehe nochmal zurück, Georgetown. Zum Fluss oder wassermäßig. Oh. Ja. Also wir sind bei einem Fluss und die Straße. Also wir haben schon auf jeden Fall, die Runde ist gut, die haben wir nicht verloren. Aber wollen wir den 5K wieder? Ja. Glaub, wir müssen, oder? Ja, wir müssen. Wir müssen. Aber ich finde gar nichts, was ablined. No joke. Keine Straße, die irgendwie. Genau am Fluss. Und weißt du noch, wo wir ungefähr reingefahren sind? Die Schilder habe ich da gesehen. Leider nicht, nee. Weil ich fahre noch mal kurz rein, dann kann ich ungefähr gucken. Wo kann man denn die sehen, wie die Straße hier heißt? Das wär's. Einfach nicht auf die Enter-Taste. Ah. Tot. Ich bin wirklich der größte Hurensohn. Aber ich glaube, es ist irgendwo hier unten. Scheiße, warte. Ja, ich wüsste nicht, wo. Egal, wir haben gewonnen. Oder? Das ist es. Let's go! Let's go, Ws! baby! Emote only, Ws in den Chat. Holy shit, Mann. Let's go! Wir sind weiter. Wir sind im Halbfinale! Oh mein Leute, Gott! Leute, Leute. Ws! Warte, ich will sehen mit den Brillen, ich will sehen mit den Brillen. Ich will auch den Chat sehen. Bisher. Oh mein Gott. Es wird noch nicht Game Es wird sein. nicht Game sein. Es hat uns Aber gar nichts gebracht. Es ist der 5K. Es ist der erste 5K. Leute, wir haben ihn. Oh mein Gott, wir spielen gegen Feister und Norax. Wir packen die, Digga. Wir packen die. Packen wir, die ficken wir. Wir packen die, Chat. Wir müssen die packen. Ey, aber no joke, wir sind im Preispool. Wir haben zum ersten Mal im Leben Earnings. Maelo und Ja, Adi. ich hab Earnings. GeoGuessr Earnings. Was wollt ihr, Chat? 1200 sind uns auf sicher. Was Aber wollt Digga, ihr? wenn wir jetzt gewinnen, haben wir was? 4000? Nee. Wir holen das jetzt für die Genial. Schweiz, Chat. Feister ist gut. Wir sind beide vielleicht so gut wie Feister. Wir müssen das nur geil runterspielen und ruhig spielen und geil. Dann Ich glaub, wir packen wir müssen das. das easy runterspielen. Ja. Ja. Oh, es Let's fängt go, an. Digga. Let's go. Gutes Spiel. Halbfinale, Baby. Komm, Adi. Gutes komm. Spiel. Das machen wir, das machen wir. Good game, good game, good game. Das ist jetzt Jalla. Best of Three. Wir haben ein bisschen mehr Zeit. Europa. Oh. Pedre Chatos. mäßig, ne? Sind das Portugal-Poles? Punkt FR, Punkt FR, Punkt FR. Frankreich-Poles, ja. Ich würd sagen, Wollen wir einfach reingehen? Lass, kann man nicht guessen und lass einfach Pressure an direkt. Willst du? Ja, ich würde direkt Ja, pressure. geh du rein. Ich Geh bin du rein, unten, schau ich noch. bin unten. Geht es so ein bisschen. Ich bin auch unten. Ich würde sagen Marseille oder Montpellier. Boah, ich würde Safety. Ja, eigentlich würde ich sagen hier. Ist fast sicher. Ja, aber ich okay. Boah, mach ich würd Safety Weiter oben machen. Scheiß runtergehen drauf. sollen, Digga. Ja. Ja. Egal, egal, egal. Digga, 9 Punkte. Erste Runde gewonnen, nicht flawless. Ja! Sonne ist im Sonne. Westen. Nordwesten. Hm. Komisch. Könnte das? Passing Place. Oh, Also, gelbe Dings. Ist es UK? Gelbe Keine Ahnung, Plates ja, hinten. Ich glaub, das ist Die UK, Sonne oder? ist im Westen. Willst du UK gehen? Boah, ich wüsste sonst nicht was. Aber du musst einloggen, ich bin unten. Ja. Gut. Oh, Digga, hä? Okay, Schottland ist krass. Was hatten die? Was hatten die da? Solche Wichser, hä? Hä, solche Wichser, Digga. Da ist ein Sonne, Sticker drauf, Techno. weiß ich nicht, was das bedeutet. Ich komme hier nicht Südosten, weiter bei mir, ich komme bei Nord. mir nicht weiter. Ja, Sonne im Süden, Europa irgendwo. Città, Italienisch? Okay. Nee. Sinocola, hier. Tuglie, Sini. Rosa del Golf, Nicola. Vini des Sal, Pharmacia, Casa. Was würdest du sagen? Am Kreisel? Wenn du irgendeine große Location hast, einfach reinbrüllen. Ja. Taviano, San Nicola. Giallipoli, San Nicola. Also sehr südlich auf jeden Fall. Ey, Bro, die Häuser sehen halt nicht italienisch aus, ne? Aber es muss Italien sein. Süditalien irgendwas. Ja, geh du dort. Ja. Oder wir sind gerade komplett guckt und es ist was ganz anderes. Ne, geh ruhig unten, geh ruhig unten. Gut. Okay, krass, ich fand die Häuser sahen dort schon fast so spanisch oder halt eben auch so albanisch oder so Montenegro-mäßig aus. Rechtsverkehr, große Stadt. Chrysler. Sonne? Oh, Brasilien. Itapema. Brasilien, Brasilien, Brasilien. Ja, Itapema. Die Frage ist, wo? Itapema. Finden wir Itapema? Ah, die Wichser. Ist es safe Itapema oder was? Ja, ich glaube, ja, wenn du Itapema findest. Aber es ist ja eine wo große geht's Stadt. Es hier? muss ja eine große Stadt sein. Ja, weiß nicht. Hat Hatten die das? Nee. Nee. Nee, die Stadt, da, es war ein Stadtteil Itapema oder so ein kleines Dorf daneben. Ist okay, ist okay, ist okay, ist okay, ist okay. Ist ein ausgeglichenes Spiel auf jeden Fall. Oh mein Gott, Schweden. Schweden direkt rein. Wir gehen direkt rein, oder? Ja. Ja, Stopp für das. Ich gehe so hier sogar. Und geh du mal so hier. Ja. Ich glaube, es kann schon so ein bisschen nördlicher vielleicht sogar. Ganz bisschen. Oder hast du schon... Ja, so. Hab noch nicht, hab noch nicht. Log nicht ein. Gönn. Ja, geil. So nördlich? Ja. Ja, es sah ähnlich aus wie Rovaniemi, das ultra nah, wo ich war in Finnland, ne? Vor 1,5 Wochen. Digga, die Emotes, die fucken so todes ab mit ihren Emotes. Komm, gönn jetzt. Oh mein Gott. Ist das Estland? Warum? Viele weiße Blumen. Estballers? Ja, ich gehe Estland, ich gehe Estland. Ja? Ja. Geh du vielleicht Safety Latvia oder so. Aber ich glaube Estland... Ja, so Safety, aber... Ich glaube, diese weißen Blumen müssten Estland sein. Ich bin mir halt nicht 100% sicher. Bisschen nördlich. Oh. Oh. Let's go! 800. Guter Guess, guter Guess. Wo waren die? Tschechien, okay. Guter Guess. Das war die Estonian White Flower Meter, Digga. Sie funktioniert. Das war Dings wieder. Kodiak, oder? Kodiak. Nee, die steht sogar, glaube ich, im Plonket. Blumenkohl ist wirklich crazy. So, jetzt nicht joken, bitte. Aha. Digga, das sieht... Europäische Autos sieht aus wie Frankreich. Ich hatte das schon mal, glaube ich. Ich glaube, es sieht aus wie... Wie Österreich. Wanderland. Schweiz. Oder Schweiz. Zentrale Parkour. Das sieht aus wie... Oh mein Gott, das ist Schweiz. Nein, das ist Schweiz. Das ist Schweiz. Ich würde sagen Graubünden irgendwo, oder? Squall, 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 Squall. Ich weiß, was Squall ist. Squall? Ich hab Squall. Digga, Ich hab Squall, ich hab Squall. Ist es irgendwo Squall? Ja. Let's go. Geil. Beide näher, wichtig. 82 Punkte, bruh. Ja, wie schnell hat denn die Schweiz? Ich hatte selber nicht so schnell Schweiz. Aber die pressern gut rein auf jeden Fall. Okay. Okay, ich gehe geradeaus weiter. Full Speed. Sonne vielleicht noch checken. Sonne ist im Süden, glaube ich. Ja. Gib mir auch Nordhalbkugel-Vibes, ja. Satu Mare, ich glaube, wir sind in Rumänien. Ja, Rumänien macht Sinn, doch, wir haben auch die Bollards. 19, auf der 19 in Rumänien, auf der Autobahn 19. Ich suche noch ein bisschen. Bist du sicher, dass es nicht Polen ist? Ja. Okay. 7. Boah, ja, geh du so oben links und ich gehe so unten rechts irgendwo. Jawohl! Oh mein Gott, Digga! Das ist Game. Emote only. Let's go, Chat! Ws! Das war ein krasses Spiel, Bro. Ws. Geil, geil, geil. Ws. Geil. Sehr, sehr krasser Call. Holy shit. Also, no joke, der Estonian Call war geil, Schweden kam schnell und dein letzter war insane. Ja, das ist geil, ja. Hattest du die 19 am Schluss? Ich hatte die 19 gefunden, ja, darum weißt du, ne? Geil. Login. No move, chillig. Bisschen chilliger jetzt. All white und Sonne ist im Süden. Wie sehen die Häuser aus für dich? Osteuropäisch, Kroatien, Montenegro, so mäßig. Ja, Italien könnte auch sein, ja. Es leint auf jeden Fall mit Italien ab, aber es leint auch mit Montenegro und so ab. Ja, Digga, was gehst du? Montenegro? Und ich gehe Kroatien noch? Ja, wenn du willst. Oder Albanien? Boah, nee. Bist du sicher, dass es nicht Portugal oder irgendwie sowas ist? Ja, nee, ich glaube nicht. Guck mal. Wow. Okay, krass. Ich hab Lag. Italien hab ich. Ich hab Lag. Ich hab Lag. Ja, ich bin wieder da. Egal. Guess war okay. Sonne ist im Norden. Jerez, Spanisch. Ist es ein Oktapol? Schwarzes Auto macht Sinn für Peru. Denkst du, es kann Peru sein oder Argentinien oder Uruguay? Oh, da bin ich verloren. Also ich glaube, das ist ein Oktapol auf jeden Fall. Jerez, ja, aber was würde das heißen? Boah, ich habe zum Beispiel an Dings gedacht. Yucatan. Ne, weil mir auch, Kodiak hat mir gestern erzählt, dass diese Dächer gab es oft bei den Maya. Und im Norden von Guatemala gibt es auch solche Dächer. Also könnte ja. Yucatan, könnte das so runterkommen, checkst du? Ja, aber das könnten wir einloggen und dann vielleicht noch in Peru. Ja, oder vielleicht, ja. Ja, lass so machen. Und einfach hoffen, Digga. Also wir sind schon, oder das ist nicht Asien, oder? Sind wir gerade dumm? Nee. Nee, das ist Spanisch. Digga, das ist halt... Das ist halt, Das ist halt wirklich krass. Das ist halt Kodiak, Digga, no joke. Das ist no halt joke halt krass, ne? Die Sonne war falsch. Die Sonne war komisch. Ja, aber so in dieser Region kann die Sonne auch so sein, weißt du, weil manchmal ist die so ein bisschen scuffed. Okay, der war Das no sieht joke, gut der aus. war no joke Gut krass. aus, das sieht gut Okay, aus, das dranbleiben, sieht gut dranbleiben. Wir können jede Runde verlieren. Ja. Sonne Nordwesten. Okay, das ist schwer. Weiße Frontplates, aber die Frontplates sehen so amerikanisches Format aus, ne? Hm. Okay, das ist tote Runde, Digga. Irgendwie gibt mir auch Europa. Ja, es gibt mir schon auch Europa-Vibes. Ja. Diese Plate ist oben so blau und unten auch. Und ich weiß absolut nicht, was es bedeutet. Ey, wir können auch einen Riesensplit machen und einfach hoffen, ne? Weil ich sag, diese Runde ist tot und die werden auch nichts haben. Wie findest du die Häuser? Die Häuser sehen europäisch aus, ne? Europäisch, so, ja, so, könnte auch so Bulgarien sein oder. Griechenland? Asien? Soll ich noch Türkei reinballern? So? Oh, die haben was gemacht, Okay. aber Wo gehst du? Gehst du Türkei wo soll Mitte? ich gehen? Soll ich Türkei Mitte Ja, geh gehen? Türkei Mitte. Okay, sag du mir, ob ich Europa soll oder Südamerika. Oh, ich glaube, Ich gehe Europa, Südamerika. sag ich ehrlich. Ja? Ja, weiß nicht. Ich mach. Egal. Mach, bleib. Ich mach. Ja, es war richtig. Vorhin. Ja. Scheiße, naja. Ich hätte, ja. Sorry, Mann. Ich hab's irgendwie echt nicht gesehen mit den Bergen. Sorry. Okay, Russland. Russland. Ja, ist so schwarz unten. Wir haben die östlichen Dinger. Die östlichen. Okay, wir sind Wo? direkt. Diese östlichen Dinger. Checkst du die? Diese östlichen Bollards. Ich würde so hier gehen. Ja, und ich noch mehr? Und du vielleicht sogar noch östlicher, ja. Aber die Bäume sehen halt sehr nördlich aus. Weißt du, wie ich meine? Soll ich mehr in den Norden noch? So. Die Bäume sehen halt turbo so skandinavisch schon fast aus. Soll ich so hier gehen? Hast du Denkst du, es eingeloggt? passt Ja, so? geh du ein bisschen mehr, ja. Ja, geh du ein bisschen mehr. Wir hoffen, Chat. Come on. Gut. Richtig, ja. Sehr gut. Also, Digga, die haben Nordmazedonien eingeloggt. Tot. Digga, war das ein Lucky Guess von Noriax, Digga. Okay, komm, jetzt eine geile Runde, bitte. Bitte, bitte, bitte. Gib uns Schweiz, Digga. Philippinen. Ja. Sonne ist im Osten, macht Sinn. Thailand, nein, oder? Thailand gibt's mir nicht. Das Haus oben, ja. Thailand, Philippinen-Split? Nee. Ja, doch. Weil Philippinen kannst du auch einfach in die Mitte senden, weißt du, wie ich meine? Komm, ich send Philippinen in die Mitte und du gehst Und ich Thailand rein, ja. Wir machen es safe. Okay. Aber eines von beiden muss es ja sein, ne? Glaube ja. Ey, wir hoffen einfach. Ja, gut. Let's go, gut. Sie haben Ey, die gleichen Split gemacht. ja. Gut. Ey, Nee, checkst du, kein dass das so ein bisschen europäisch aussah, dieses Haus oben oder so von der Bauart? Oder bin ich komplett lost? Ja, schon ein bisschen. Ja. Dann ist gut. Double dann ist gut, Damage dann ist jetzt gut. aber. Okay. Kenia. Bus, Kenia. Warte, ich schau mal. Ministry of Health. Ah, die Wichser. Kinga, King Gombe. Kiangore, ja. Ja, ich würde so hier einsenden. Ja, ich gehe hier oben Ja, dann Nee, gehe ich so hier, gehe ich so hier. Ah, shit, Schön. Mann. Ja, ist okay, ist okay, ist okay. Nicht viel, ne? 200. Nee, das ist nix, das ist nix, das ist nix. Aber es ist was, aber es ist was. Wir brauchen jetzt einen bei denen. Sind das gelbe Bollards mit weißem Pfeil? Ja, Sonne ist im Süden. Boah, sind das schwere Runden. Oh, hinten ist so ein gelbes Schild. Shit, wo gibt's die? Ich sehe so einen Ungarn halt. Ja, die würde ich auch. Also ich wüsste sonst nicht was. Ein Ungarn, Polen ist nicht, weil dieses Schild ist nicht grün. Und Tschechien? Nee. Glaube ich zu flach, oder? Ey, ich such die aus. Egal. Weiß ich Ich glaube, es nicht. kann Rumänien, kannst du gehen. Warte, die Häuser. Ja, so Rumänien oder sowas. Kann irgendwie sein. Let's Schön. go. Ist das... Das ist gut Schaden, das ist sehr gut Schaden. Okay, wichtig. Come on. Das war wirklich für Selbstbewusstsein. Was war das? Kroatien, Digga. Ja, wir hatten die schon lange. Ach, Digga. Schwarzes Schild von hinten, nochmal schwarz. Oh, das können wir finden. Ah, hier unten. Ist das Italien? Cosenza? Ist das Italien? Ich glaube ja. Sonne ist hier, Sonne ist im Süden. Die Del Mediterrano. Doch, das muss Ja, doch. das muss Italien sein. Aber A2, A2, es gibt A2. keine Die Autostrada ist ja auch italienisch. A1 habe ich, A1 habe ich. Cosenza, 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 Cosenza. A22. Ich bin so sauer, ja. E8, E846. Ich suche jetzt das. E846. E841 habe ich. Ich kann nicht mehr, Digga. Ich auch nicht mehr. Oh, der Stress ist zu hoch. A3. Okay, Mailand hast du auch nichts gefunden, ne? Oh, nee. Wo wollen wir gehen? Wo wollen wir gehen? Nord-Süd-Split. Keine Ahnung. Okay, geh du Florenz in die Nähe. Ich gehe so Neapel in die Nähe. Bitte, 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 bitte. Scheiße, Mann. Ist das tot? Nee, nee. Nee, ist nicht tot. Ist nicht tot. Aber ist schon gut Schaden. Da war nirgends die A2. Aber die haben irgendwas haben die gefunden. Hä, aber warte, wo ist die A2? Wo wäre die A2 gewesen dort? Oh mein Gott. Lass direkt Ungarn gehen. Ungarn. Lass direkt Ungarn senden. Beide. Ja. Ich gehe links Ungarn. Geh du rechts bisschen. Ich gehe rechts. Ja, okay. Aber werden die auch haben wahrscheinlich. Du bist 20 Mal vorbei, schreibt Brot. Fick dich. Mann. Gut. Das ist guter Schaden. Game vielleicht. Das ist... Oh, das ist nicht Game. Ist das Kacke, Digga. Komm jetzt. Wenn wir es wissen, einfach pressuren danach, oder? Stop. Via, was heißt das? Wieder Italien, oder was? Ja, schau vorne aufs Plate beim Norden. Ja, ist beides blau, beides blau. Digga, jetzt gehen wir einfach Italien, oder was? Split. Ja, okay, komm. Ich gehe auch irgendwo Italien. Ich gehe so... Wo gehst du? Ich gehe so hier. Geh du bei Rom irgendwo. Süden, geh ein bisschen nördlicher. Geh du ganz bisschen nördlicher, so hier. Sicher? Ja, ich glaube. Believe. Chat, preach. Shit. Gut, das ist Game. Ist gut, ist gut. Nein. Ich hab so Angst. Digga, nein, das ist nicht Game. Tot. Wir haben es extra gemacht. Thailand. Es ist nur Luck. Oder Thai Poles? Thai Pole, ja. Wir gehen rein, komm. Aber Sonne ist im Nordosten. Ja, doch, macht Sinn für Thailand, ne? Sehr flach. Mach ich. Ja, und ich gehe hier oben rein. So hier? Jetzt, ja, probier mal, komm. Bitte. Komm, gönn. Nein. Egal, das ist noch nicht Game, glaub ich. Noch nicht Game, es ist noch nicht Game. Sie mogeln sich durch, Chat. Oh mein Gott. Aber Noriax ist so oft der, der näher ist. Komm, jetzt gib einen Meter. Oh. Oh, okay. Das gibt mir nix. Haben wir irgendwo... Wir haben eine Flagge. Was ist für eine Flagge? Norwegen-Flagge. Ist Norwegen-Flagge? Okay, warte, lass ableihen. Das Ding geht so... Okay, so... Na gut, kann halt überall sein. Aber lass... Würdest du der in den Nord gehen oder nicht so? Ja, dort ist halt ein krasser Berg. Ne, von den Bäumen nicht so krass. Ja, ich würde so dort. Ja, bleib dort, ja, wir pressuren. Ich glaube, dein Call ist actually ganz gut, weil ich finde, die Bäume sehen jetzt nicht so ultra krass nördlich aus. Komm, gönn, bitte! Bitte gönn! Noch? Nee, ich bleib. Doch, das ist, glaube ich, ein guter Call. Das ist, glaube ich, ein guter Call. Oh mein Gott, das ist Game. Das ist Game. Nein. Doch, safe. GG's in den Chat. Oh mein Gott. Holy shit. Die A2 findet man nicht auf der Karte. Ah, die hättet ihr am Anfang direkt gepressured. Ihr hättet gewonnen. Wir spielen gegen fucking Sydney und Willi im Finale. Ich lösche meine Mom. Ich lösche mich. W. Das ist verrückt. No joke. Es ist wirklich verrückt. Digga, wir haben es ins Finale geschafft. Ich glaube das nicht, Bro. Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht. Und jetzt haben wir Best of 5. Also es kann jetzt sein, dass wir 3-0 abgeschmettert werden, aber ich glaube, wir haben ein bisschen mehr... Wir haben ein bisschen mehr Selbstvertrauen. Wir sind fast ausgeschieden, wir waren in der Todesgruppe, aber wir haben es aus der Todesgruppe ins Finale geschafft. Das ist so verfickt geil. Wollen wir zu Norax gehen? Ich finde, no joke, wir haben eine geile Mischung. Ich finde, ich habe so vielleicht ein bisschen mehr Meta-Wissen, aber du hast das geilere Vibe-Wissen. Weißt du, wie ich meine? Und das kombiniert ist halt natürlich krass, Chat, krass. Okay, Finale. Finale, Baby. Finale, let's go. Indien, oder? Ja. Ne, warte. Doch, Indien. Ja, die geht direkt rein. Wo wollen wir gehen? Nord-Süd, I guess. Weil die so schnell gehen. Geh Nord. Okay, ich gehe so Mitte, ja. Ja, es hat Lack nur. Geil. Geil. Für den Kopf, Digga. Für das nicht flawless. Da drin, so. Okay, ich glaube, also die spielen no joke diese Instant-Pressure-Taktik. Habe ich das Gefühl. Ich glaube auch, ja. Die haben gesagt, die kleinen Wichser haben gesagt, yo, wenn wir es wissen, wir gehen direkt rein. Direkt, sofort gegessen. Ja, ich glaube auch, ja. Ja. Solche Penner, wirklich. Egal, okay. Aber es ist die erste Runde, da haben wir eigentlich nichts zu verlieren. Da können wir auch ein bisschen riskanter gessen. Was? Oh, Dings. Ist es, das ist, bin ich dumm? Das ist, Kolumbien, oder? Café de Fiesta, warum? Wegen diesen Malungen an dem Pfosten, aber ich bin mir gerade nicht 100% sicher. Könnte gut sein, ich will noch irgendwo Plates haben. Gelbe Plates wär's, Ja. oder? Ja, die sehe ich halt nicht. Basculia. Auch nicht. Was heißt Basculia? Kreuzung. Bogota? Bogota ist bei mir. Oh mein Gott, wir können moven. Sag das doch. Ja. Tot. Bogota Ja, es ist ist, im es ist safe Südosten. Kolumbien. Okay, im Südosten. Lass reingehen, oder? Das ist einfach. Ich glaub, oder? Oder wollen wir mehr? Warte mal. Was ist das für ein Ort? Ibagué Paye. Gandalay. Ibagué Gandalay. Soll ich nördlicher gehen oder nicht? Weiß nicht, ja. Ja, ist gut, ist gut. Ich gehe ganz bisschen nördlicher. Bogota es kann ja auch irgendwo im Norden Bogota heißen. Okay, gut. Südosten, okay, krass. Ah, okay, ja, die Autobahn. Die Autobahn hat uns verarscht. Ja, ich glaube auch. Wir wurden von der Autobahn verarscht, Chat. Let's go, let's Ich go. wusste nicht, dass es moving ist. Ich bin beide Runden nur rumgestanden, ich Vollwichser. Bro, bist du dumm, wirklich, wirklich. Manchmal habe ich auch das Gefühl, ja, bei dir ist was kaputt gegangen durchs Rauchen, sage ich Okay, ehrlich. ja, das kann echt sein. Gib mir südamerikanische Vibes. Auch? Ah, nee, weißes Auto. Sonne. Irgendwie gibt's ja auch Türkei, also das können wir auch noch im Kopf Ich behalten. glaube, die Sonne ist im Norden, ziemlich sicher. Ich speede durch. War da kein Text? Nee, Nee, scheiße. gar kein Text. Ich speede einfach voll durch. Das ist so Argentinien-mäßig oder was? Nee, Ja, oder Chile. irgendwie Chile oder Peru, keine Ahnung. Denkst du, es könnte Peru sein? Das ist halt White Car, ne? Ja, true. Könnte Peru sein, ja. Ja, aber schwarz, es ist nicht only schwarz, es ist halt nur. Boah, Riesenberge hinten. Boah, Ja, südliches Chile, ich sag südliches Chile. Ja, ich sag sogar hier, wir gehen risky. Ich sag sowas hier. Gut, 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 gut. Gut, sehr gut, Geil. sehr gut, sehr gut. Weil Sonne war ultra im Norden, also die war straight im Norden. Geil. Guter Call. Okay, wir sind da. Hallo? Hörst du mich? Ah, wir sind noch drin. Ja, sorry, ich habe gedacht, das geht nicht Okay. weiter. Da. Willi ist tatsächlich relativ lost gegangen für einmal. Geradeaus, full. Text. Sonne ist im Norden. Australien oder Speed Neuseeland, Limit oder? 20. Ja, ich speed mal ein bisschen durch. Weddington Road. Ich glaube, das gibt mir sehr New Zealand Vibes. Ja. Check ich. Ah, und ich gehe mal über die Road rüber, Chat. Ey, wir haben große Berge. Ja, wir haben auch große Christchurch, Berge. Christchurch ist im Osten 57 Kilometer. Christchurch. Ich glaube, wir sind auf der Südinsel. Oh, Christchurch im Osten. Ja. 47 Kilometer, okay. Ja, ich habe was, was ablined. Weißt du, wie dieses Dorf hier heißt, zufälligerweise? Nee, leider nicht. Yaldhurst ist auch 40. Oh mein Gott, let's go. Jawohl! Let's go. Richtig. Gute Sehr Runde, gut, sehr, gute sehr gut. Runde, sehr gute Runde, Chat. Ich glaube, das Oh. Ding war, man hat die Berge erst spät gesehen. Weißt du, wie ich meine? Also wenn man ein bisschen rausgefahren ist, hat man die Berge gesehen. Ja, ich probiere so schnell wie möglich loszudüsen und immer so auch Language zu haben. Ja, immer kurz Vibe checken am Anfang und dann losdüsen. Linksverkehr. Mofa hat vielleicht eine Nummer. Malaysia Mainland. Lass einfach gehen. Einfach Malaysia Mainland. Ja? Ja, geh du hier so. Okay. Ja, aber werden sie auch haben. Vielleicht noch irgendwie. Aber egal, ist gut pressuren. Ist halt ein bisschen lucky Runde. Gönn, gönn. Okay, gut. Oh mein Gott, das war. Das Gut. hätte auch. Ne, also das war fix Malaysia Mainland. Aber das ist gut, das ist gut. Wir stressen Sydney. Sydney ist im Stress. Ja, ein bisschen, ganz bisschen. Einfach so weitermachen, Digga. Ja, ich Holy bin locked in, Digga. Ich bin locked in. Ich fühle mich gut. Okay, Rechtsverkehr. Oh mein Gott. Auto? Das ist Guatemala. Ja. Oder? Da verlieren wir keine Punkte, Nee. oder? Frida Pisos. Lass einen Ortsnamen suchen, oder? Weil die werden auch. Ja, gut. Della Madera. Madeira. Finden wir Madeira? Wo ist Guatemala, Digga? Ja. Ich bin so hier. Im Norden. Ja, geht ein bisschen südlicher vielleicht. Ganz bisschen südlicher. Südlicher? Nee, Norden, ne? Oh mein Gott. Ja, let's go! Krasser Call. Krasser Call. Sehr, sehr krasser Call. Linganguli guli guli guappa, lingangu, lingangu. Lingangu, Linganguli guli guli guappa, lingangu, lingangu. Lingangu. Okay. Rechtsverkehr, Sonne ist im Westen. Sind das gelbe Outlines? Brasil-Vibes. Brasilien-Flagge? Oh, Brasilien-Flagge. Check. Pressuren? Also Nee, ist weiß safe nicht. Brasilien. Aber ich habe keine Meter, ich habe nix. Ja, aber das wissen die auch sofort. Ja. Ist roter Boden? Oder Demons, ja, roter Boden. Weißt du, wo der ist, so zufälligerweise? Nee. Ich gehe so klassischer Call hier unten. Ich gehe so ein Hier. Bisschen dort, ja. Die werden vielleicht irgendeine Meter haben. Gut. Saved. Sehr gut, sehr gut. Also gar bisschen näher ist krass. Okay, let's go. Ja, wenn wir nicht so blundern wie vorhin, dann geht's. Haben wir jetzt eigentlich zwei No-Moving-Runden und dann zwei Glaube, Moving-Runden, ja. zwei No-Moving? Oder haben wir dann danach? Weiß nicht genau. Okay, Poles sind. Suarez, Oh, Bastos. ich glaube, es ist Chile, Chile. Es kommt hin, ja. Ja, ich glaube, ich habe Chile Poles. Oder bin Ist doch ich Spanisch? dumm? Ja. Ich guck mal. Puente Cautín. Ja, ich glaube Chile, oder? Ich glaube Chile, ja. Wo? Oder wir sind Santiago? guckt. Ich Ja, geh irgendwo Santiago, dort, irgendwo du? dort. Ich gehe ein bisschen südlicher. Muss doch Chile sein, oder? Oh mein Gott. Jawohl. Das ist das Game, das ist Richtig, Game, das ist Game. richtig. Let's go! Ws in den Chat. Ws in den Chat. Geile Runde, Digga. Let's go! Erste Runde. Geil gespielt, Digga. Geil gespielt, sehr, sehr geil gespielt. Warte, ich frage mal kurz, ob No Move jetzt kommt oder nicht. Kurze Ah, ja, Frage. Hi. Kommt jetzt No Move oder kommt jetzt nochmal Moving? Wir spielen jetzt No Move, dann wieder Move, No Move und NMPZ, wenn nötig. Okay, check. Okay, vielen Aber wir Dank. müssen eine neue Lobby machen. Ja, alles gut. Ja. Ich wollte nur kurz fragen. Dankeschön. Easy. Wir gehen rein. Okay, Zweite let's Runde, go. let's go. Okay. Oh, shit. Gibt dir das? Sonne? Nordwesten. Gucken, also eher Indo, oder? Ich glaube, ich habe auch Indo-Vibes. Boah, oder sogar Kambodscha oder ist es tot? Weil dort hinten steht so ein Haus auf so Stelzen, aber. Wo? Ne, ich glaube, Bangladesch ist nicht. Hm. Kambodscha. Ich frage mich nur, Südamerika. Nee, nicht, oder mit diesen Bananen und so. Ich glaube, Südamerika eher nicht, oder? Aber diese Ich glaub, eher nicht Südamerika. Straße hätte es auch nicht so in Nee, das ist auch Thailand, komisch, die ne? Straße. Ja, Aber in die Straße. Indo kannst du sie haben, true. Wie sieht der Bre dort hinten aus? Ja, der könnte schon asiatisch sein. Ja, der könnte alles sein. Wir haben hier so einen viereckigen Thai Bambus Pole, haben wir aber auch noch, ne? Bambus, das safe nicht in Südamerika. Ja. Ey, wollen wir Indo? Ah, Digga. Sehr flach. Ja, aber wo? Auto und Stubby Antenne. Antenne, bruh. In Indo sind die Häuser, glaube ich, nicht so aus Brick gebaut. Das ist komisch, ja. Ja, aber die Sonne ist auch eher in diesem Norden, ne? Schon eher, ja. Ist sie? Ja. Ja, die ist sogar Ja, aber ich relativ würde krass Indo im fühlen, Norden. oder? Also das, ja, doch. Ja, ich glaube, Indo ist es, Digga. Ey, wollen Was wir. willst du machen? Ich würde einen Sumatra und einen Kalimantan. Ja, okay. Okay. Ja, am Ende, Digga, am Ende ist diese Runde tot. Am Ende wissen die auch nicht viel Nee, mehr. Am Ende nee. wissen die auch nicht viel mehr. Die müssen auch nur guessen. Ist nur Luck, Digga. Okay, dann ist es natürlich 600, okay, 600 Punkte. Mann, ich hab no joke noch gedacht, wenn's da was ist, ist Kolumbien, Ecuador, Peru. Egal, erste egal, Runde ist egal. okay. Ja, ultra schwere Runde. Ich glaube, was man sich merken Aber kann, sie ich waren glaube auch so, da. ich Sydney glaub so, war auch bei uns. Ja. Ich glaube, so Brickhäuser sind halt eher selten in Indo, weißt du, wie ich meine? Ja, klar. Ja, Oh mein Gott. Sind das polnische Bollards? Ja, ich glaube. Oder sind wir in. Doch, das muss Polen sein, ne? Ja, ich glaube. Fast. Ja, Sonne ist im ziemlich sicher Süden. Polen. Ja, das muss Polen sein. Ja, Polen Hedge. Ja. Sehr flach. Okay. Links, rechts Hedge, oder? Ah, bist du dort? Wo bist du? Ich würde so hier, Bist du? du so da, ja. Okay. Komm on. Eher Süden noch? Nee. Ey, mach wie du willst, mach wie du willst. Am Schluss ist es nicht mal Polen, aber ich glaube, das muss Polen sein, ne? Gut. Ah, ich hätte runter. Gleich, die haben genau gleich, aber bisschen. Guck mal, die haben genau gleich, aber bisschen tiefer, die Wichser. Bisschen versetzt, ja, das ist geil, aber das ist so wie fast. Ja. So Pro-Vibes, das ist geil. So ist grad geil, Digga, no joke. Komm, jetzt eine geile Runde. Gib uns ein 5K, gib uns ein Island. Watch this, Chat, jetzt Island. Coldest Moment. Bruh. Sieht mir südamerikanisch aus. Südamerikanisch, ja. Brasilien Poles. Sind in Brasilien. Ja. Sehr juicy. Ja, aber jetzt ist verdammt. Sonne ist so ein bisschen im Norden, aber nicht ganz krass. Und die sind unten weiß angemalt. Mhm. Ich gehe so hier. Und ich? Ich würde wieder dort, klassischer. Außer die haben halt eine Meter, aber tot. Ja, dann können wir nichts machen. Ich glaube, ich gehe mal hier. Ja. Gut. Boah, es ist echt ein knappes... Also ohne No Move ist echt krass. Ah, ich hoffe einfach, dass nicht Australien kommt, sonst guckt. Boah, Australien hat der anscheinend... Aber wir wissen ja jetzt das Dings, ne? Ja, true. Die Verteilung in... Oder das Perf-Teil. Wenn es unten grün ist. Ah, ich glaube schon, dass er actually viel gelernt hat, aber egal. Ist grad gut, wir sind grad gut dabei. Linksverkehr. Aha. Sieht mir... Sonne. Südosten. Oh. Malaysia Mainland. Okay. Ich gehe wieder so südlich. Mhm. So, ja. Komm, gönn. Gib uns Punkte. Ein paar kleine Punkte. Geil. Die nehmen wir gerne. Die nehmen wir sehr, sehr gerne. Holy shit. 200 nehme ich mit. Nehmen wir in die Tasche. Der erste war völlig geblandert, aber jetzt sind wir gut dabei. Ja, aber das waren zum Glück nur 600 Punkte. Geht. Ja, zum Glück. Erste Runde geht, das geht. Jetzt kommen die Multipliers langsam. Das ist geil, hier hat man noch so ein bisschen mehr Zeit. Okay. Osteuropa. Plates, ja. EU-Plates aber? EU-Plates. Wo sind die Häuser so scuffed und so oft brickmäßig? Es gibt doch auch eine Meter. Scheiße. Wie sehen die Leute aus? Hier steht Enovic. Also ich, nur vom Vic sage ich Serbien. Djokovic. Ja, okay. Könnte vom hinkommen. Namen. Es könnte hinkommen, ne? Polen könnte aber auch hinkommen, weil Polen auch so scuffed aussieht. Ja. Also Poles kenne ich. Nee, Dings hätte wahrscheinlich andere Poles, Polen. Da steht irgendwas. Ja, Vic, ja. Also macht schon Sinn, Digga. Ich geh mal einen Serbien. Ja, macht schon Sinn. Und vielleicht noch was anderes? Soll ich so hier hin hatchen einfach oder soll ich weiter weggehen? Soll ich in Slowakei gehen? Nee, das ist zu wenig guckt. Ich gehe südlicher. Scheiß drauf. Eher so, ja. Gut, jawohl. Gut. Oh mein Gott. Ultra krasser Guess von dir. What the fuck, Digga. Djokovic. Aber Digga, ich schwör, Nadal besser, Digga, ich schwör. Bro, ja, diese kleinen Punkte, die man nimmt, die sind gut, die sind gut. Der Djokovic Cole, der war gut, der war gut. Okay, das ist eine sogenannte... Sonne im Norden. Okay. Weißes Auto. Kreuz, ein Christuskreuz. Das heißt, ich glaube, wir sind eher in Südamerika, oder? Ja, ich würde auch sagen Südamerika. Also so hier. Weißes Auto. Ja. Weißes Auto, nicht Argentinien, dann... Nee, Argentinien hat schwarzes Auto, aber nicht nur. Nee, weißes ist ja hier. Ja, genau. Aha. Also Peru, ah, okay, Dings okay. Hat, aber muss nicht. Wie siehst halt, du die Sonne? Wie siehst du... Ah, okay. Norden. Oder ja, okay, lass... Sonne, ey, ja, geh du ein bisschen südlicher sogar. Geh du so hier? Oder ich geh hier. Ich geh so hier. Ja. Am Ende, Digga, die werden auch nicht mehr haben. Ich glaube, das macht schon Sinn. Ich finde es sogar, vielleicht macht Chile sogar noch Sinn. Südlich? Oder noch mehr? Peru? Nee, oder? Ja, bleib, komm, am Ende. Boah. Gut. Guter Guess. Und Double Damage, Digga. 2000. Nehmen wir. Gut. So weiter, weiter. Ja, einfach weiter, Digga. Einfach weiter. Boah, aber guter Guess. Also diese Runde hat ja legit nix. Wenn ich das meiner Mom erzählen würde, Digga, würde die sagen, what the fuck machst du da? Wie weißt du das? Das war verrückt. Da hatten wir wirklich nichts. Nur Nebel und die Sonne. Ich check den Mexiko-Guess, aber ich glaube, das ist zu nördlich gewesen. Das hat so vom Sand nicht gewiped. Okay. Fresse! Okay, Double Yellow, Rechtsverkehr, neue Straße. What? Stop Sign. Nee. Bollard sagen mir Boah, nix. Sonne ist wo? Süden? Sonne ist ultra im Süden, aber. Ja, doch, Kennzeichen sehen auch amerikanisch aus. Front Plates. Kann man sagen, es ist USA und Kanada? Eins von beidem? Ja, ich glaube, oder? Und dann irgend Jetzt so ein gibt es Lake. sogar ein bisschen California-Vibes, aber, Ja, check ich mit diesen Hügeln hier links, ne? Aber das ist kein Meer. Schau mal hin. Nee, das ist ein See, kein das ist ein Meer. See. Das ist im Westen. Gibt es hier einen großen See? Ist das Salt Lake City, sowas hier? Nee, das ist zu hoch. Oder hier? Salton Sea? Nee, das ist zu klein, oder? So, hier einer irgendwie, so hier einer. Aber ist es. Wo bist du? Hier. Siehst Dort du mich nicht? oben. Okay, aber gehe ich trotzdem hier unten? Ich sehe dich nicht. Sorry, hier. Wollen wir einen noch westlicher Das ist senden? halt- Wollen wir einen, send du einen westlicher? Oh mein Gott. Gut, Das gut, war gut. sogar das Meer. Das ist, Ja, ich wäre richtig gewesen. Das ist Game, Ich wäre Digga. genau dort gewesen. Oh mein Gott! Ich bin so locked in gerade. Gute Runde, Bro. Sehr, sehr gute Runde. Move jetzt? Ah, okay, wir spielen Move jetzt Move. jetzt. Tamam, Wir spielen okay. wieder Move. Lock in. Ihr fühlt euch zu safe. Ja, wir müssen uns konzentrieren wieder. No joke. Okay, Move. Ich gehe nach links. Indien. Warte, Schrift hier. Indien. Ja, aber Schrift ist, oder kann es auch Sri Lanka sein? Schrift ist scuffed. Finden wir irgendwo diese Schrift in Indien? Ich probiere Das ist so eine mal. geringelte im Süden. Ja, Süden, finde ich, passt besser so. Ich würde so. Oder Ahmedabad? Ahmedabad? Wo? Oder ist Ah, das. hier. Warte, warte, warte. Ist das eine andere Schrift? Weiß es eben nicht. Ist es thailändisch? Ist es? Oh mein Gott. Niemand war da. Niemand war da. Aber das war. Fuck, man Da haben hätt's- wir man beide ein bisschen verkackt. Ja, Naja, aber man egal, egal, egal. Aber das Dumme ist, man hätte es sehen können, Digga. Adi, Cam, Cam, Adi. Adi, Oh Cam, mein Gott, Cam, sorry, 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 sorry. Aber man hätte es sehen können, Digga. Ja, ich habe dann auch gedacht, es ist eine andere Schrift, aber dann nicht gestaltet. Und auch so eine dicke Schrift. Und die haben dort so eine relativ dicke Schrift. Egal. Egal. Okay. Gelbe Plates. Nee. Ey, wir haben Antenne. Auch Info, Digga. Ja, so gelb-schwarze Plates. Es ist auf jeden Fall Al Jazeera, es ist auf jeden Fall Nahosten. Ja, das checke ich. Die Frage ist wo. Rechtsverkehr und Antenne. Auto ist, weiß nicht, ist nicht. Machen wir UAE? Ja, mach du dort und ich mach, keine Ahnung, Safety Jordan. Dann sind wir, glaube ich, safe. Nein! Da sind wir natürlich raus. Da sind wir raus. Oh mein Gott, ja, das war kacke, ja, das war scheiße. Ja. Da sind wir raus. Ich hab Französisch nicht gesehen. Ich hätte Französisch sehen müssen. Ich habe Tunesien noch nie gehabt, seit ich GeoGuessr spiele. Also noch nie Naja, richtig egal, geguesst. egal, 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 egal. Ich vergesse es komplett, gibt's nicht für mich. Egal, okay, weiter. Ist unlucky, kann passieren. Ja, Follow Car wäre sogar da gewesen wahrscheinlich. Indo? Ja, Indo. Lass direkt, oder? Lass direkt guessen. Indo Hedge oder was? Ja, ich gehe Mitte Java und du gehst Ich schau noch ein Sumatra. bisschen. Vielleicht sehe ich noch was. Jaya steht da, Makmbu. Ja, ich würde einfach guessen, Digga. Ich glaube. Lass dir nicht zu viel Zeit, weil ich glaube, ich gehe Mitte Java und geh du vielleicht so hier. Ja. Boah, das könnte halt actually auch Jakarta oder so einfach sein. Das ist eigentlich was voll Großes, voll dumm, wo ich geguesst habe. Lul. Das ist eigentlich eine relativ große Stadt. Weißt du sicher? Ah, okay. Die haben gleich einen Hedge gemacht wie wir. Okay, gut, wichtig, wichtig, wichtig. Egal, aber ich glaube, ein guter Guess und dann kann es wieder krachen, ne? Danke für den Also das Sub. ist noch nicht, das macht noch nichts. Ja, wir spielen einfach weiter, wir spielen einfach weiter. Macht noch nichts, das ist ruhig, ruhig bleiben einfach. Diese ruhige, diese ruhige. Lingangu. So. Schweden, wollen wir direkt senden? Ich sag, nördlich ist Schweden. Lass direkt senden. Ja, okay, Schweden. Ich geh so hier, geh du ein bisschen südlicher. Und ich? So? Ich würde ein bisschen südlich, ich würde so hier. Okay. Warum musst du das wegen diesen orangen Ich glaube, Dingern? diese Orangen mit dem Weißen hier hat mir jetzt immer Schweden. Also sie sind ähnlich wie in Island, aber ein bisschen anders. Gekocht, Digga, So. Gekocht, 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 gekocht. Linganguli, guli, guli, guappa, lingangu, lingangu. Guter Guess, Digga. Aber krass, Der dass war sie gut, der da war gut, der war Schweden nicht haben. Ich find's krass, wie so Leute so gut in so gewissen Ländern sind, aber in anderen dann. Aber ist ja bei jedem so vergessen, ne? Ja. Thailand? Hast du Thai Poles? Okay. Ja, auch Thai Poles. Auch. Boah, wollen wir ein Schild suchen? So, Schild suchen? Schild suchen? Weiß nicht, ob's. Große Straße? Oder kann man eh nicht lesen? Ich kann's eh nicht lesen. Okay. Ja. Sieht es eher nach. Okay, warte, das ist eine große Straße hier und die geht. Willst du wirklich? Ja, ich will nur gucken, ob ich irgendwas. Das ist ja echt eine große Straße. Also ich will gucken, ob es im Süden sowas gäbe. Dass es Süden nicht ist. Aber es gäbe im Süden auch eine Divided-Straße auf jeden Fall. Ich weiß nicht, ob das nördliche Vibes hat. Also wahrscheinlich schon, aber weißt du, checkst du, wie ich meine? Mhm. Ja, wollen wir einfach klassischen Hedge machen? Ja, wir müssen und hoffen, dass es nicht Süden ist. So, hier? Ja, Klassiker. Kann echt, irgendwie habe ich Angst, dass es Süden ist. Ja. Mann, man hätte Punkte machen können. Das Full, ja, aber Digga, das ist schwierig. Ja, aber ich würde auch nie Süden gehen. Ich würde nie Süden gehen. Weil die Chance ist halt nicht ist. Das gehen wir nicht, oder? Nee. Traut man sich nicht. England. Linksverkehr. Nee, Irland. Irland und USA-Flagge dort hinten. Okay. Ja, Irland gehen, oder? Ich hatte diese Runde schon mal. Ja, ich hatte diese Runde schon mal. Ich hatte genau dieses Haus hatte ich schon mal. Wir hatten das schon mal. Ich weiß nicht, ob das in der Mitte ziemlich war. Ich bleib mal Mitte. Oder geh du bis Norden? Ah, ich hatte dieses Haus schon mal. No joke, Chat. Das klingt jetzt richtig dumm. Ja, ich hätte südlich halt schon müssen, nicht Dummkopf. Das klingt richtig dumm, aber ich glaube, ich hatte dieses Haus schon mal. Tot. Ey, ne, falls wir jetzt wirklich 2 Games verlieren, ist einfach der maximale Showdown. Hör mir auf, das machen wir nicht. Das passiert nicht. Nee, passiert nicht. So, jetzt. Hast du bei dir einen Tuk-Tuk-Rechtsverkehr? Philippinen, I guess? Ja, gib mir auch diese Vibes. Ja, ich will sehr diese philippinischen Vibes. Ja, das. Ja. Butang Lupon. Ja, das Philippinen. Lass senden, oder? Ja, einfach das Philippinen, oder? Ja, komm. Lass senden und ne. Ich gehe so Manila und gehe so irgendwie. Ja, vielleicht ein bisschen nördlicher zum Hedgen, vielleicht so hier. Oder. Ne, geh so hier. Aber die werden auch Philippinen haben. Haben die da irgendwelche Metas? Okay, gut. Gut, zum Glück. Ja. Gleiche Hedges wieder, immer die gleichen Hedges. Immer die gleichen Hedges. So. Aber sie waren sich sicher, dass es nicht der Norden ist. Das ist krass. Ich weiß nicht, aber ich weiß nicht, ob die sicher waren. Na, ich sag das jetzt einfach so, wa? Ey, kussen alle Leute, die zugucken, ihr Wichser. Ah, vielen, vielen Dank, ne? Okay, komm, gib eine geile Runde, Ich glaube, wir müssen jetzt wie fast eine schwere Runde gewinnen, um die Punkte aufzuholen, weil so die einfachen werden sie haben. Es muss so eine 50-50-Runde sein oder irgendwie, wo man schnell irgendwie. Auf jeden. Oder halt hinten raus, wenn die Multis kommen. Japan? Japan? Ja. Ja. Ey, lass keine Zeit wasten, oder? Boah, ich habe keinen Plan. Ist das Insel-Vibes? Ich würde nicht Zeit wasten, weil die vielleicht die Codes auswendig können. Es gibt mir üble. Es ist sehr bergig. Ja, geh du vielleicht mal. Ja, geh du mal südlich, ja. Ja, geh du mal südlich. Dann gehe ich so hier bei Tokio irgendwo. So? Ja, dann gehe ich so hier. Wir machen Risiko. Wirklich ziemlich südlich, oder? Ja, sehe ich Risiko? Ja, okay, komm. Komm, wir gehen Süden. Ja! Wichtig, ja, Digga. Krass, Digga. Ultra krass. Ultra krass, aber 1200, Digga. Ultra krass. Richtig. Sehr, sehr geil. Boah, jetzt scheppert Schaden aber schon rein. Also 1200 auf so einer Runde. Ah, ich hätte viel mehr Süden gehen sollen noch. Aber ja, das Committen, das ist schwierig. Da hat man Angst. Ja. Aber ist gut, 1200 auf so einer Runde. USA-Flagge? US? Okay, suchen. Aber jetzt. Wir haben Frontplates. Gib mir Texas-Vibes irgendwie. Okay. Keine Texas-Flagge, though. Alibi Station. E-Cigarettes. Brother, give me the E-Cigarettes. Die 12, to 12, Help. Ah, was sind die Hawks? Was sind die Hawks für eine Mannschaft? Boah, tot, Mann. Ich kenn mich da gar nicht aus. Seattle, glaub. Seattle. Okay, wollen wir Seattle gehen? Ich geh rein, aber du kannst vielleicht noch was hedgen. Boah, soll ich Süden was setzen? Also bist du safe, dass Seattle ist? Nee, nicht. Ich bin nicht. Soll ich südlich? Soll ich noch südlich? Ja, okay, ich gehe so hier. Mach einen Hedge, ja, würde ich sagen. Kann auch tot sein jetzt, aber. Kann auch tot sein, aber ich. Ja. Krasser Guess, Digga. Krasser Guess, Digga. Holy shit, Mann. Ultra krasser Guess, Bro. Ja, aber das war Luck, weil es war so Seattle Eagles oder so. Ja, und vor allem, ja, voll, ja, das hätte irgendjemand im Osten auch haben können, ne? Ja. Aber Commitment war crazy. Gut, ich habe auch ein Schweiz-T-Shirt an und bin Schweiz-Fan. Checkst? Ja, okay, dann irgendwo macht's auch Sinn, die Theorie. Ja, okay. Okay, schwarzes Auto, Tuk-Tuk hinten, was ist das für eine Schrift hier? Colombia, República de Colombia. Departement de Huila, Municipal de Teruel. Okay, de Huila und de Teruel. De Huila, wird das irgendwo angezeigt? Nee. Scheiße. Warte, Parcel. Ah, das sind Naturparks. Ja, am Hedge, oder? Ja. Geh ich Bogotá? Nee. So ist gut, oder? Ja, so ist gut. Wo ist de Huila? Da kann nicht viel schief gehen, ja, gut. Haben sie es gefunden? Nee, oder? Nee. Aber es gibt jetzt schon Schaden halt, ne? Das ist das Ding. Ja, aber das ist noch nicht so schlimm. Nee. Aber halt vierfach, weißt du, wie ich meine? Aber wir müssen einfach jetzt auf eine geile, wir müssen auf eine geile Runde hoffen jetzt einfach. Wo man irgendwie so ein bisschen Abstand. Oder einen krassen Hint hat halt einfach. Ja, diese eine Runde, ne? Es war diese eine Runde. Ja, das war dumm. Okay, Rechtsverkehr. Indien, Ecuador steht hier bei mir. Okay, wollen wir direkt rein? Das wär geil. Komm, wir probieren, oder? Ja, direkt rein, oder? Warte, wo sind die Bergen? Geh du schon mal rein, ich mach. Okay, wir haben im Norden große Bergen, die so gehen. Ich gehe vielleicht sogar. Ah, du bist. Geh noch, ne? Ja, ich bin da, ja. Ich mach sowas hier. Oh, ist das tot? Nee. Nee, noch nicht. Aber das ist jetzt immer halt 500 Schaden. Die schlagen uns tot. Die machen uns langsam fertig, ja. Ich hätte nicht gedacht, dass es so im Flachen ist, ehrlich gesagt. Digga, ist das ein Stress? Ist das ein verdammter Stress? Okay. Camping, oh mein Gott. Was sind das für Poles hier? Brasilianische Poles. So Type Beat. Babylon. Aber nicht brasilianische Schilder. Kilometer. Propea, Eli. Es ist schwierig. Chile vielleicht? Chile macht Sinn, ja. Ich glaube, Chile irgendwo in der Wüste würde ich. Ja. Ja, ich auch. Chile? Ich sende so hier ein und ja, mach du dort. Komm, gönn. Gönn! Gönn! Es wird nicht gegönnt. Ja. Ah, okay, paar Punkte vielleicht. Doch, paar Punkte. Ja, 200 nehmen wir. Ich sag, unser Hedge war besser. Ich sag, unser Hedge war besser. Ja. Ja, krasses Finale, ne? Oder? Runde 12, Digga. Das Ding ist halt, die dürfen halt keinen großen Fehler mehr machen, ne? Wir haben fünffacher Damage. Das wissen die auch, das wissen die auch. Deshalb gehen die, glaube ich, momentan auch gerade so ein bisschen sicherer bei allem. Boah, Sonne, Nordwesten. Das ist Argentinien. Argentinien und sehr trocken. Lass senden, oder? Senden, komm. Senden ja, auch. Gehen auch direkt, ja. Ich gehe so hier. Und willst du so und hier ich? Gehen? So hier? So hier, so. Und ich gehe so ja. hier. Ja, das. Oder ist es zu trocken hier? Nee, soll ich so hier? Mach mal. Mach mal, mach mal. Okay, komm. Wir hoffen. Wir sind nur Luck jetzt. Yes. Oh mein Gott, ist das? Das ist. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Bro. Oh mein Gott, Milo, Digga. Digga, what the fuck? Oh mein Gott, Digga. Ey, GG in den Chat. What the fuck? Crazy, Mann. Hey, Bro, Digga, no joke. Oh mein Gott. Absolutes GG. Absolutes GG in den Chat. Alle, Digga. Alle G in den Chat. Go. What the fuck, Bro? What the fuck, Digga? GG, Ey, und auch GG. GG an Sidney und Willi, Mann. Wirklich Ganz, GG. Ganz fettes GG an die beiden. Ja, es war wirklich, wirklich absolute Cinema und so ein geiles Finale, no joke. Digga, Bro, insane. What the fuck? Keine Fehler haben wir gemacht fast. Nee. Wir waren so verdammt locked What the in, Digga. fuck, Digga? Was Ey, geht, Jungs? Was geht, Ey, Jungs? GG's, Jungs. Moin. GG's, Männer. GG Es euch, war ein Bro. sehr, sehr gutes Finale. Das war wirklich, ihr habt Oh. alle richtig, richtig gut gegessen. Das war ein richtig gutes Game. Danke, Also alle 3-0 Partien. gesweept einfach. Ey, auch GG an euch, wirklich, no joke. Jungs, wirklich, Hopp GG's. Schwyz, Hopp Schwyz. Hopp Schwyz. Ja, Für hopp die Schweiz, Jawohl, ey, an alle ja. Schweizer. Digga, wir hatten so ein bisschen Pech bei unserem, wo wir sie gesetzt haben. Jetzt zum Beispiel. Wir haben jeden Versuch verloren, glaub ich. Digga, das waren so Ja, muss man 50-50 sagen. am Schluss. Wir haben auch immer gehofft. Und dann so ein Multiplier mal 5, Digga, das kann halt jeden so. Wir haben auch gesagt, so, wenn wir ein bisschen weiter weg sind, wir sind dann auch instant dead. So, klar, wir haben vorher gewonnen, aber Aber ihr habt doch immer das Land. Also die Anzahl an Fails waren jetzt im Finale auch einfach so viel geringer. Es war halt so wirklich ein richtig gutes Finale. Man hat richtig gemerkt, so dass ihr euch halt wirklich durchgekämpft habt und ist schon top. Das war schon sehr, sehr, sehr stark. Deswegen wirklich GG an euch alle. Ich meine, ihr habt ja am Ende alle was gewonnen. Natürlich auch nochmal stark, dass der einzige 5K auch bei dem Gewinnerteam am Ende war. Kann man wirklich nur gratulieren. Und ich danke euch wirklich vielmals fürs Mitmachen. Es hat sehr, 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 sehr viel Spaß gemacht. Es war unfassbar unterhaltsam und hat mich sehr, sehr, sehr gefreut, dass ihr alle mit am Start wart. Ja, danke für die Einladung. Danke für die Einladung. Vielen lieben Dank Ey, ja, vielen Dank für die Einladung, No wirklich. Kuss, Kuss, Hat Kuss. sehr Super, Bock super gemacht. gerne. Ey, Super Lendy, gerne. ganz kurze Frage. Ich bin wirklich sehr stolz auf einen Call von mir. Ist immer so ein bisschen dumm, wenn man es sagt. Aber Kodiak hat mir gestern gesagt, dass es bei Yucatan an der Grenze, weil dort die Maya gewohnt haben, Strohdächer hat. Und wir hatten eine Runde, die bisschen Mexiko aussah und diese Strohdächer waren. Und das war, ich weiß nicht, ob es das Spiel entschieden hat, aber das war so crazy, Ja, wenn man sich an also so mehr oder kleine weniger. Sachen. Das war nur Multis, aber ja, das war auch einer der beeindruckendsten Guesses von euch, muss man sagen. Leute, ich küsse eure Herzen, wir haben einfach gewonnen. Liebe geht raus. Grüße an Basti, Lenly, Kodiak, Hui, Maelo und die ganzen Jungs.